Marc Angel, ihr seht an der neuen Chambre den Präsident vom Außen- und vom Europapolitischen Ausschuss. Wie ist dann die Rolle, die Europa wird spielen an der Arbeit von der neuen Chambre? Die Europa wird da eine ganz wichtige Rolle spielt, eine Hauptrolle an der neuen Chambre. Ihr wisst, wir sind seit 2006 auch im Traité de Lissabon als Nationalparlamenter stark angebunden an den ganzen legislativen Prozess von Europa. Aber wir können nicht mehr so, wir haben als letztes Jahr das Nationalparlament nicht mehr die Exkuse, dass wir aus Brüssel durch Manier von hören. Wir sind ganz frei angebunden an seit 2006 nicht nur über Kommunikation von der Kommission oder Livre Blanc à Livre Vert, aber auch alles, was Propositionen von Direktiven und Reglementen sind. Ich meine, das ist eine Aufgabe, die der Ben Fayo als mein Vorgänger in der Chambre angefangen hat, dass wir die Arbeit seriös machen. Wir haben noch Prozeduren an der Chambre, wie die europäischen Dossiers traktiert gehen. Am Chambre-Reglement selber sind die festgehalten am Kapitel 16, wenn ich mich nicht irre, das ist Artikel 160, die ganz klar sieht, wie die Prozeduren sind, was wir wollen als Chambre in der Vie motivieren wollen machen. Nun hat die Außenpolitische Kommission, die auch hauptsächlich eine Europakommission ist, die wichtige Rolle, dass wir sind die Ersten, die Dokumente kriegen von Brüssel. Wir gucken uns an und verteilen sie an die respektiven Kommissionen. Und ich meine, das ist wichtig, dass man nicht zu just ein paar Spezialisten sind, die Europa-Dossier machen, dass die 60 Deputierten eine europäische Dimension kriegen. Wir sind als letzte Mal Deputierten, aber natürlich eine kommunale Dimension. Ich komme aus der Stadt Lützeburg, ich bin am Gemeindeauto. Und eine regional, ich bin Zentrumsdeputiert, vor allem ein national, wir sind gewählt für Politik für das ganze Land zu machen. Aber wir haben als Deputierten auch eine europäische Dimension. Und das will ich als Präsident von der Außenpolitischen Europakommission immer erinnern, dass man da Responsabilitäten haben. Und ich freue mich immens auf die Arbeit, weil ich die europäischen Dossiers auch besonders gerne habe. Erstens, in die verschiedenen Europäer sind, aber weil das mir alles ganz stark im Herzen liegt. Ich schätze mal, über ein Sens unique zwischen der Relation zwischen dem Parlament und Europa. Also es ist effektiv so, dass Sachen nicht mehr von Brüssel kommen, und sie müssen zu Letzteburg umgesagt gehen, oder wird auch Letzteburg oder die Chambre Möglichkeit, auf den Gesetzgebungsprozess, den dann zu Brüssel lebt, anzuwirken? Also natürlich, Lützeburg als hier vertreten, erstens durch die Ministerin zu Brüssel am Conseil, die Co-Legislateur sind. Wir haben am Europaparlament 6 Europadeputierten, die Lützeburger sind. Aber wir haben natürlich auch ein Nationalparlament, was soll mit angebunden gehen. Wir haben eine Reihe wie motiviert gemacht. Wir waren sogar in einem Bericht von der Europakommission im Jahr 2012 gelöst gehen, dass wir ein von den aktivsten Parlamenten waren, was so wie motivieren ubelangt. Und ich meine, die Tradition werden wir auch weiter feiern, dass wir uns die Dossiers seriös angucken und da, wo Ersatzserien im Spiel stehen, aktiv gehen, aber besonders an der Subsidiaritätsfrage. Und wir werden, und das werde ich den Kollegen und Präsidenten von den anderen Kommissionen noch sagen, wir werden auch von der Möglichkeit Gebrauch machen, dass wir einen Kommissar von Brüssel dann als Kommission invitieren oder einen wichtigen Repräsentant von der Kommission, wenn wir froh sind, wenn wir Erklärungsbedarf haben. Da werden wir das machen, das haben wir mit dem Ben Fayo seiner Präsidenz gemacht und das werden wir auch machen. En plus haben wir die große Chance, als Lützeburg so nah bei Brüssel zu sein, sodass ich hoffe, dass die Kommissäre dann noch kommen, wenn wir so rufen, bis sie los in den Sommer kommen. Ich meine, das ist eine Tradition, die wir auch sollen weiterfeiern. Exzellent, vielmals merci. Das ist vielmals gern geschehen.